Asthma, alter Freund, hab für dich Salbutamol. Theophilin, falls es akut sein soll. Oder auch Beclomethason. Für Glaukom hab ich Carbachol, Pilocarpin und Beta-Blocker. Carboanhydrasehemmer. Für Diabetes hab ich noch Glibenclamidalsulfonylharnstoff. Als Biguanid hab ich Metformin. Es gelte 2 Häme Dapagliflozin. Acarbose hemmt die Alpha-Glucosidase, das macht im Darm Glucosestase. Xenatid ist ein GLP-1-Agonist. Cholesterin verschließt Gefäße. Statine hemmen die Synthese. Die Resorption hemmen Cholesteramin. Fibrate und Diacetymin. Antithrombotisch hab ich Asclopidogrel und Cangrelor. Letzte 2 hemmen den ADP-Rezeptor. Die sekundäre Hämostase bringt Phenoprocumon zur Stase. Heparin, Enoxaparin aktivieren Antithrombin. Gilthrombin gibt's Herodin, Dagibatran, Anti-10-A-Apixaban, Streptokinase und Alteplase. Eine Arrhythmie ist nicht zum Spaßen. Medikamente gibt's 4 Klassen. Und Natriumkanal blockiert Quinidin, sowie Lidocain und Blecainid. Zu Klasse 2 gehören Beta-Blocker, denn Kaliumfluss stoppt Amiodaron. Gegen Calciumkanäle Verapamil und Diltiazem.